Jetzt sag ich dir mal was. Das Packen ist allein deine Sache. Und zwar jedes Mal. Und du hast nur darauf zu achten, wo diese verkackten Schuhe sind. Halt die Klappe, verdammte Scheiße. Du bist schuld, dass wir hierher müssen zu deiner verpisten Familie. Wir fahren auf den Geburtstag von meinem Vater. Und du hast mir überhaupt nichts zu sagen. Ist das klar? Wenn ich an der Stelle angekommen bin, Sie dürfen die Braut küssen, dann dürfen Sie die Braut küssen. Aber stecken Sie ihr die Zunge nicht unbedingt in den Hals? Das mag vielleicht lustig sein für Ihre Freunde, aber für Ihre Eltern ist es gewiss peinlich. Wir werden versuchen, uns zurückzuhalten. Als ob ihr euch jemals zurückgehalten habt. Halt die Klappe. Halt die Klappe.